Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM31. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn die Messer deiner TM31 ein furchtbares Schleifgeräusch machen, kann das auf eine Abnutzung oder Beschädigung der Klingen hindeuten. Dieses Geräusch entsteht, wenn die Messer nicht mehr richtig schneiden und stattdessen an den Innenwänden des Gerätes reiben. Wenn dieses Problem nicht rechtzeitig behoben wird, kann es zu weiteren Schäden am Gerät kommen, was die Reparatur teuer und zeitaufwendig macht. Für diese Reparatur benötigst du einige grundlegende Werkzeuge, darunter einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Zange und eventuell einen neuen Messerblock für deinen Thermomix TM31. Zuerst musst du den Thermomix vom Stromnetz trennen, um sicherzustellen, dass keine Gefahr besteht. Öffne das Gehäuse vorsichtig, indem du die Schrauben an der Unterseite mit dem Kreuzschlitzschraubendreher entfernst. Achte darauf, dass du die Schrauben an einem sicheren Ort aufbewahrst. Sobald das Gehäuse geöffnet ist, kannst du den Motorblock sehen. Das Geräusch kommt in der Regel von den Messern, die sich im unteren Teil des Mixbehälters befinden. Überprüfe die Klingen auf Abnutzung oder Beschädigungen. Wenn du feststellst, dass die Klingen defekt sind, nutze die Zange, um die Klingen vorsichtig zu entfernen. Achte darauf, dass du keine anderen Teile beschädigst. Setze die neuen Klingen an der gleichen Stelle ein und stelle sicher, dass sie festsitzen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Befestige das Gehäuse wieder, indem du die Schrauben festziehst, und stelle sicher, dass alles gut sitzt. Schließe den Thermomix wieder an und teste ihn, um sicherzustellen, dass das Geräusch verschwunden ist. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, achte darauf, deinen Thermomix regelmäßig zu reinigen und die Messer bei Bedarf zu ersetzen. Überprüfe auch die Zutaten, die du verwendest, um sicherzustellen, dass sie für den Thermomix geeignet sind. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.